Heute ruhen wir einmal. Miedings, wackere Söhne, alter Berg und feuchtes Tal, das ist die ganze Szene. Dass die Hochzeit golden sei, sollen 50 Jahre sein vorüber. Aber ist der Streit vorbei, das Golden ist mir lieber. Seid ihr Geister, wo ich bin, so zeigt's in diesen Stunden. König und die Königin sind aufs Neu verbunden. Da kommt der Puck und dreht sich quer und schleift den Fuß im Reihen. Hundert kommen hinterher, sich auch mit ihm zu freuen. Ariel bewegt den Sang in himmlisch reinen Tönen. Viele Fratzen lockt sein Klang. Doch lockt er auch die Schönen. Gatten, die sich vertragen wollen, lernen's von uns beiden. Wenn sich zwei lieben sollen, braucht man sie nur zu scheiden. Schmollt der Mann und grillt die Frau, so fasst sie nur Behände. Führt mir nach dem Mittag sie und ihn an Nordensende. Orchester tutti fortesimo. Fliegen schnauze und mücken nass mit ihren Anverwandten. Frosch im Laub und grill im Gran. Da sind die Musikanten. Seht, da kommt der Dudelsack, es ist die Seißenblase. Hört den Schnecke, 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 Schnecke. Spinnenfuß und Krötenbauch und Flügelchen dem Wichtchen. Zwar ein Tierchen gibt es nicht, doch gibt es ein Gedichtchen. Kleiner Schritt und hoher Sprung durch Honigtau-Düfte. Zwar du trippelst mir genug, doch geht's nicht in die Lüfte. Ist das nicht Maskeraden-Spot, soll ich den Augen trauen? Oberon, den schönen Gott, auch heute hier zu schauen. Keine Clown, keine Schwanz, doch bleibt es außer Zweifel. So wie die Götter Griechenland, soll es doch eh ein Teufel. Was ich ergreife, das ist heute für Warno skizzenweise. Doch ich bereite mich bei Zeit zur italienischen Reise. Italia, Italia! Ach, mein Unglück führt mich her. Wie wird nicht hier geludert? Und von den ganzen Hexen her sind zwei nur gepudert. Uah, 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 uah! Der Puder ist so wie der Rock für alte und graue Weibchen. Drum setz ich nackt auf meinem Bock und zeig ein derbes Leibchen. Wir haben zu viel Lebensart, um hier mit euch zu maulen. Doch hoffe ich, sollt ihr jung und zart, so wie ihr seid, verfaulen. Fliegel, Schnauze und Mückenas, umschwärmten ihr nicht die Nackte. Aus dem Laub und hier im Gras, so bleibt doch auch im Takte. Eins, zwei, drei, vier. Gesellschaft, wie man wünschen kann, wahrhaftig lauter Bräute. Und Junggesellen, Mann für Mann, die hoffnungsvollsten Leute. Und tut sich nicht der Boden auf, sie alle zu verschlingen. So will ich mit mir Hände blau gleich in die Hölle springen. Uah, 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 uah! Als Insekten sind wir da mit kleinen scharfen Scheren. Satan, unser Halbpapa nach Würmen zu verehren. Hu, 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 hu! Seht, wir sind gedrengter Schar, naiv zusammen scherzen. Am Ende sagten sie doch gar, sie hätten gute Herzen. Hu, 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 hu! Ich mag in diesem Hexenheer mich gar zu gerne verlieren. Denn seien ich diese, wüsste ich eher, als Musen anzuführen. Lugstack, Lugstack! Mit rechten Leuten wird man was kommen. Passe mal in den Zipfel. Der Blocksberg wie der deutsche Parnass hat gar einen breiten Gipfel. Sagt, wie heißt denn der steife Mann? Er geht mit stolzen Schritten. Er schnuppert, was er schnuppern kann. Er spürt nach Jesuiten. Binkongang, binkongang. In dem Klaren mag ich gern. Und auch im Drüben fischen. Darum seht ihr den frommen Herr sich auch mit Teufel mischen. Ja, für die Frommen, glaubet mir, ist alles ein Vehikel. Sie bilden auf dem Blocksberg hier gar manches Konventikel. Blocksberg! Blocksberg! Da kommt ja wohl ein neues Chor. Ich höre ferne Trommeln. Nur ungestört ist im Rohr die unisomen Dömmel. Wie jeder doch die Beine lupft, sich wie er kann herauszieht. Der Kummel springt, der Pluppe hupft und fragt nicht, wie es aussieht. Ja, ja! Das hasse ich schwer, das Lumpenpack und gäbe sich gern das Restchen. Es eint sie hier, der Titel-Dudelsack, wie Orpheus leiert die Bestien. Ich lasse mich nicht irre schreien, nicht durch Kritik, doch Zweifel. Der Teufel muss doch etwas sein, wie geht's denn sonst noch Teufel? Teufel! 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 Te Ich bin da und freue mich mit diesen, denn von den Teufeln kann ich ja auf gute Geister schließen. Sie gehen den Flämmchen auf der Spur und glauben sich nahe dem Schatze, auf Teufel reibt der Zweifel nur, da bin ich rechter Platze! Aus! Frosch am Lop! Und Gehlengras! Verfluchtete die Tanten! Aus! Schliegen, Schnurz und Möckenas! Ihr seid doch Musikanten! Aus! Schliegen, Schnurz und Möckenas! Wie wir rausgetanzt, wir laufen auf Nacktssoin! Von den Suche kommen wir, woraus wäre es entstanden? Doch sind wir gleich in Reihen hier die glänzenden Galanten! Aus der Höhe schott ich her im Stern und Feuer Scheine! Liege nun im Grade quer, behilf mir auch die Beine! Platz, Platz, Platz und Platz, Platz und Platz und ringsherum, So gehen die Grätschen nieder, Geister kommen, Geister auf, Sie haben plump begliedert! Tretet nicht so mastig auf wie Elefantenkälber, Und der plumpst an diesem Tag seid, der derbe selber. Gab die lebende Natur, gab der Geist euch Flügel, Folget meiner leichten Spur auf zum Rosenhügel, Orchester, Pianissimo! Wolkenzug und Nebelflor erhellen sich von oben, Luft im Laub und Wind im Rohr und Alles ist zerstoben! Musik